Hallo und willkommen in meiner Küche. Ganz liebe Freunde von uns haben uns eine große Tüte ihrer Walnüsse zukommen lassen. Vielen lieben Dank, ihr beiden. Ich habe die Gelegenheit genutzt, aus diesen wunderbaren Früchten einen Nusskuchen der ganz besonderen Art zu backen. Einen Engadiner Nusskuchen. Um die Nüsse zu knacken, benutze ich einfach einen Hammer. Die bauchige Seite zeigt nach oben, der Rand bzw. die Verschlussstelle der beiden Hälften liegt an der Seite. Gefühlvoll, aber entschlossen wird auf die Nuss gehauen, und falls sie sehr hart sein sollte, gebe ich auch noch von oben einen Schlag drauf. Die Nuss lässt sich nun öffnen und die Frucht herausholen. Der Trick, um die ganzen Hälften zu erhalten, ist dabei, dass man nicht auf die Nahtstelle schlägt, sondern auf die bauchige Seite. Als nächstes wird der Teig vorbereitet. In eine Schüssel schneide ich wie gezeigt 200 Gramm Butter in kleine Stücke. Dazu gebe ich eine gute Prise Meersalz, 100 Gramm Zucker sowie ein Ei. Alles wird im Mixer so lange gerührt, bis eine homogene Masse entsteht, also Ei, Butter und Zucker gut vermischt sind. Das Mehl wird hinzugegeben und auch so lange verrührt, bis alles gut vermischt ist und der Teig zusammenkommt. Ist das der Fall, wird mit dem Rühren sofort aufgehört und der Teig aus der Schüssel genommen. Ich gebe ihn in eine Tüte und lasse ihn über Nacht im Kühlschrank liegen. Wer die Zeit nicht hat, lässt ihn wenigstens eine halbe Stunde im Kühlschrank ruhen. Am nächsten Tag wird der Backofen auf 170 Grad vorgeheizt und die Nüsse auf ein Blech gegeben. Sie werden ungefähr 10 Minuten gebacken, bis sie ganz leicht anfangen zu rösten. In dieser Zeit kann man schon mal eine Springform mit Backpapier auslegen. Hier seht ihr, dass die Nüsse nur ganz leicht braun geworden sind. Der Backofen kann nun bereits auf 180 Grad Celsius hochgedreht werden. Für den Karamell gebe ich in eine große Edelstahlpfanne 200 Gramm Zucker sowie vielleicht 3 Esslöffel Wasser. Alles wird bei mittlerer Hitze aufkochen gelassen, bis der Zucker braun wird und ein Karamell entsteht. Während dieses Vorganges rühre ich die Masse auch ganz vorsichtig am Rand um, wobei ich den Zucker immer wieder in die Mitte der Pfanne schiebe. Das mache ich hauptsächlich, damit mein Kochlöffel warm wird. Zucker kann wesentlich heißer als 100 Grad Celsius werden und man kann sich ganz furchtbar daran verbrennen. Deswegen ist es sinnvoll, einen Kochlöffel mit einem langen Stab zu benutzen, und wer ganz vorsichtig sein will, zieht sich echte Lederhandschuhe an. Zunächst wirft die Flüssigkeit kleine Blasen und dann kristallisiert sie plötzlich an manchen Stellen wieder aus. Das ist normal und kein Grund zur Sorge. Jetzt kann man erkennen, dass am Rand der Zucker anfängt leicht braun zu werden. Der erste Karamell entsteht. Es wird weiter der Zucker leicht umgerührt und jetzt macht es sich bezahlt, dass der Kochlöffel heiß ist, denn wenn man einen kalten Löffel in den Zucker tauchen würde, würde der Zucker sofort daran erstarren, da er abkühlt. Die helleren Zuckerstücke werden sich noch auflösen, alles im grünen Bereich. Man kann hier noch ein Klümpchen mit Zucker erkennen, das macht nichts, es wird sich auch noch auflösen. Die Hitzezufuhr stelle ich jetzt aus, da ich nicht möchte, dass der Karamell noch dunkler wird. Die Pfanne ist heiß genug. Sofort gebe ich die noch warmen Walnüsse in die Zuckermasse, was den Zucker erheblich abkühlt, und es wird jetzt die Sahne zugegeben, sowie eine gute Prise Meersalz. Alles wird durchgerührt und wieder zum Kochen gebracht. Zuerst die Nüsse zum Karamell zu geben und erst anschließend die Sahne verhindert, dass letztere brodelnd aufkocht. Jetzt kommen noch 3 Esslöffel Honig in die Masse und alles wird unter Rühren noch einmal aufkochen gelassen, bis die Masse etwas eindickt.
Hier könnt ihr die richtige Konsistenz sehen. Einmal abgekühlt wird der Karamell noch fester, also zu dick braucht die Masse nicht zu sein. Man stellt sie zur Seite und kann nun die Teigplatten vorbereiten. Ein gutes Drittel des Teiges wird rund ausgerollt, ein Backpapier kann dabei hilfreich sein und der Boden der Springform damit ausgelegt. Sollte der Teig dabei reißen oder Stellen nicht mit Teig bedeckt sein, legt man einfach ein Teigstück darauf und drückt es fest. Mürbeteig verbindet sich recht einfach und verzeiht diese kleinen Missgeschicke. Aus dem zweiten Drittel des Teiges schneidet man, wie gezeigt, dünne Streifen von vielleicht 3 cm Höhe. Diese Streifen werden nun am Rand angelegt. Wenn noch Teig überstehen sollte, schneidet man ihn zuvor ab. Hauptsache ist, man drückt alles schön fest an und zusammen, damit keine großen Löcher im Teigboden sind. Mit einer Gabel wird der Teigboden einige Male eingestochen, damit er beim Backen nicht hochkommt. Aus dem letzten Drittel des Teiges wird wiederum ein runder Teigboden ausgerollt, mit Hilfe der Springform rund zugeschnitten und bis zum Gebrauch in den Kühlschrank gelegt, dann lässt er sich besser handhaben. Die Walnuss-Karamellmasse wird auf den Teigboden gegeben und darauf verteilt. Wenn man anschließend die Pfanne leicht erwärmt, lässt sich der verbliebene Karamell besser aus der Pfanne herauslösen. Der Teigdeckel wird nun auf die Nüsse gelegt. Der Rand sollte eigentlich etwas höher überstehen, damit man ihn wie gezeigt über den Deckel legen kann, aber es ist noch einmal gut gegangen. Ein Eigelb wird mit 2 Teelöffeln Milch verschlagen und der Teigdeckel damit eingestrichen. Mit einer Gabel kann man wie gezeigt noch ein paar Streifen auf dem Deckel einzeichnen. Der Kuchen wird für 50 bis 60 Minuten bei 180 Grad Celsius Ober-Unterhitze gebacken. Das kann natürlich je nach Ofen variieren. Nach dem Backen wird er auf einem Kuchendraht auskühlen gelassen, was einige Stunden in Anspruch nimmt. Am schlimmsten ist jetzt eigentlich nur, dass man den Kuchen noch nicht sofort anschneiden, sondern ihn über Nacht ruhen lassen sollte, wofür ich ihn in etwas Klarsichtfolie packe. Und so sieht er am nächsten Morgen aus. Er ist sehr kompakt und theoretisch lange haltbar. Der Kuchen schmeckt wunderbar. Er ist knusprig, nussig und hat durch die Verwendung des Honigs ein ganz besonderes Aroma. Zusammen mit einem Milchkaffee oder Tee ist er wirklich ein Hochgenuss. Ich hoffe wirklich, ihr probiert ihn einmal aus. Zutaten und Mengenangaben findet ihr am Ende des Videos. Die Zutaten lese ich jetzt noch einmal vor. 200 Gramm Butter, 100 Gramm Zucker, eine Prise Salz, ein Ei, 350 Gramm Mehl. Für die Füllung 200 Gramm Zucker, 350 Gramm Walnusskerne, knapp 200 Milliliter Sahne, 3 Esslöffel Honig, eine Prise Salz und zum Bestreichen ein Eigelb und 2 Teelöffel Milch. Viel Spaß beim Backen und wie immer guten Appetit!